Das volle, tiefe, echte und wahre Glück. Sind Reichtum, materielle Güter und der Erfolg im Allgemeinen die Ursachen des Glücks? Ist angehäufter Reichtum dem Glück gleichzusetzen? Wenn dann noch gute Gesundheit und gute Beziehungen zu Mitmenschen hinzukommen, sind wir dann am Ziel aller Ziele? Zeit haben und die Vorstellung über Geld, Reichtum, Gesundheit, Liebe werden in der Vorstellung häufig mit dem wahren Glück gleichgesetzt. Ich behaupte, dass Wohlstand, Erfolg, Gesundheit und erfreuliche zwischenmenschliche Beziehungen nicht die Ursache, sondern ein Nebenprodukt von Glück ist. In der Tat ist es so, dass glückliche Menschen häufig viele Dinge richtig machen, die dann auch zu einem guten Ergebnis führen. Gleichzeitig wissen wir auch, dass häufig Menschen, die unbeschreibliche Reichtümer geerbt oder überdurchschnittlichen Erfolg hatten, in ihrem Inneren zutiefst unglücklich sind. Ebenso können wir beobachten, dass eine gute Gesundheit als eine reine Selbstverständlichkeit betrachtet wird, die leichtfertig aufs Spiel gesetzt wird. Genauso kann die glücklichste Familie von einem Tag auf den anderen durch ein völlig unerwartetes Ereignis in die tiefste Krise rutschen. Bleiben diese Menschen dann immer noch glücklich? Oder befinden sie sich in einem miserablen Zustand? Ich behaupte, wenn ich durch Titel, Erfolg, Wohlstand, Liebe, Reichtum glücklich bin, ist es ein Glück, das geliehen ist. Es hängt von anderen oder von ganz bestimmten Umständen ab. Ganz klar ausgedrückt, ich bin manipulierbar, steuerbar und abhängig. Wahres Glück hingegen bedarf keiner vorgegebenen Konditionen, die durch eine Verschiebung oder einen Verlust uns in tiefstes Unglück stürzen können. Ich bin der Auffassung, dass wir hier nicht vom wahren Glück sprechen können. Alle vorgenannten Eigenschaften bzw. Produkte sind in der Tat Begleiterscheinungen des wahren Glücks. Doch dann bleibt die Frage offen: Was ist wahres Glück? Dieser Frage möchte ich hier nachgehen. Viele Angebote, die wir täglich verfolgen können, handeln zum Beispiel davon, wie man eine Krankheit vermeiden kann oder ein Unglück kuriert werden kann. Wer daran die Schuld trägt, dass dieses oder jenes so wie es ist oder so wie es eingetreten ist, die Schuld trägt. Speziell in der Psychotherapie wird davon ausgegangen, dass die Personen unbedingt Unterstützung brauchen. Einiges hat sich diesbezüglich in der letzten Zeit geändert, weil die positive Psychologie am Vormarsch ist. Andere wiederum stellen sich die Frage: Ist Glück eine genetische Prädisposition? Manche meinen, Glück sei Zufall, andere meinen, es sei eine Illusion, dass das Glück überhaupt allen Menschen zugänglich sein könnte. Andere wiederum meinen, speziell in der positiven Psychologie, dass man sich nur einige Formeln zu eigen machen müsste. Es ist bekannt, dass die Einstufung einer Situation für einige eine Herausforderung für Wachstum darstellt und für andere wiederum eine Katastrophe, die zu einer Lethargie führt. In der Tat gibt es dazu Forschungsergebnisse über das Gehirn, aus denen zu erkennen ist, ob jemand ein Geschehen als ein Problem sieht oder als eine günstige Gelegenheit, etwas zu verändern, interpretiert. Je nach Gehirnfunktion interpretieren diese Menschen
ob ein Glas halb leer oder halb voll ist. So können wir ihre Veranlagung und ihre Einstellung bereits im Voraus erkennen. Es stimmt, dass es sein kann, dass teilweise und zu unterschiedlichen Prozentsätzen dieses Verhalten präpositioniert ist. Es besteht eine ganz große Wahrscheinlichkeit, dass jemand diesbezüglich belastet werden kann, wenn Eltern unglücklich waren oder andere miserable Ereignisse stattgefunden haben. Wie wir zwischenzeitlich aus der Wissenschaft wissen, werden in den Kindern die Gene von der Umwelt geprägt. Und das Gehirn des Kindes spiegelt das Umfeld und das Verhalten der Erwachsenen. Die Spiegelneuronen spielen für das Erkennen neuer Verhaltensweise eine entscheidende Rolle. Kleinkinder beobachten ihre Eltern ganz genau und dadurch beginnt bereits das neuronale Feuerwerk in ihren Gehirnzellen der jeweiligen Region, die die betreffende Aktivität widerspiegeln. Ein Forschungsergebnis, zum Beispiel: Ein Kleinkind, das gerade auf feste Nahrung umgestellt wird und mit den Eltern beim Essen sitzt, kann beobachten, wenn sie die Speisen in den Mund führen, dass bei den Eltern gewisse Hirnareale aufleuchten. Mit den modernsten bildgebenden Verfahren konnte festgestellt werden, dass im Gehirn des Kleinkindes allein durch die Beobachtung exakt genau die gleichen Hirnareale wie bei den Eltern aufleuchten. Das gerade sich ausformende Gehirn des Kindes lernt auf diese Weise ein neues Verhalten. Es weiß, wohin es die Nahrung führen muss. Und diese Forschung liefert den Beweis über ein physikalisches, geheimnisvolles Phänomen. Es ist die Fähigkeit der Anteilnahme. Das zu empfinden, was gerade jemand anderer empfindet. Das Mitgefühl. Es ist so eine Fähigkeit, dass manche Menschen haben und andere wiederum gar nicht. Diese Fähigkeit ist bei mir dermaßen stark ausgeprägt, dass ich nicht selten wirklich physisch sehr darunter zu leiden habe. Allein bei einem Gespräch mit jemandem wird mir richtig übel, sodass ich eine Auszeit brauche. Häufig ist das der Fall, wenn jemand über eine andere Person spricht, die ich weder kenne, geschweige denn etwas von ihr weiß. Ich kann alle Gefühle und sämtliche Begleiterscheinungen dieser Person fühlen und ich weiß sogar, was sie denkt und tut. Diese Phänomene wurden per MRT und CT überprüft. In diesem Zusammenhang erkannten sie, dass der Anteilnahme eine ganz entscheidende Bedeutung im Leben zukommt. Weil die Neuronen des Kindes die Gefühle der Personen ihres Umfeldes spiegeln, kann das Kind genau das erfassen, was diese Bezugspersonen empfinden. So kann es sein, dass das Nervensystem des Kindes, bevor es selbst dazu einen Grund hat, glücklich oder unglücklich zu sein, von den Eltern oder von der einen oder anderen Verhaltensweise geprägt wird. Es konnte allerdings nicht erforscht werden, weshalb bei einigen die Programmierung auf Anteilnahme oder auf glücklich oder unglücklich sein absolut folgenlos blieb. Aufgrund vorliegender Ergebnisse könnte man voreilig zum Rückschluss kommen, dass wir auf Gedeih und Verderb wehrlos ausgeliefert seien. Die Annahme, dass unsere Eltern unser Verhängnis oder Glück sind, ist allerdings nicht haltbar. Es wäre sogar der größte fatale Fehler, dem wir unterliegen können.
Fakt ist, dass es sich weder bei den Genen, Fakt ist, dass es sich weder bei den Genen noch in unserem Gehirn um eine ewig festgeschriebene Struktur handelt. Tatsache ist, dass das Leben nichts Feststehendes ist, sondern dass alles, was uns ausmacht, einem permanenten Prozess unterliegt, in dem sich ständig alles neu entfaltet und verändert. Durch jede einzelne Entscheidung, die ich treffe, zum Beispiel glücklich zu sein, werden an das Gehirn Signale gesendet, die sich dann im Gehirn wiederum weiterleiten und einen chemischen Prozess in Gang setzen. Durch jedes kleinste Signal, das wir durch die minimalste Entscheidung dem Gehirn geben, formt und gestaltet sich unser Gehirn um und aus. Die Weltsicht, die sich in unseren Überzeugungen widerspiegelt, wird dann zu einer selbsterfüllenden Prophezeiung. Jedes Mal, wenn der gleiche Gedanke in uns wieder aufkommt, wie zum Beispiel, ich bin nicht geliebt, ich bin das Opfer, ich werde immer ungerecht behandelt, ich bin zu dumm, ich bin zu alt, ich bin zu jung, ich bin nicht schön genug, wird wieder und wieder dieselbe Negativität wiederholt. Dadurch prägen sich die Nervenbahnen gewohnheitsmäßig mehr und mehr aus. Jeder Mensch kann diese Glaubenssätze im Augenblick, im Jetzt hinterfragen. Gibt es dafür überhaupt noch die gleichen Voraussetzungen oder halte ich sie einfach mit meiner Einstellung als Gewohnheit immer und immer wieder erneut am Leben? Jeder Mensch, der wirklich etwas verändern will, kann durch andere Gedanken die Ist-Situation verändern. Zum Beispiel kann es sein, dass ich früher nicht genug wusste. Doch heute habe ich so viel Lebenserfahrung, sodass ich allein dadurch einen guten Beitrag leisten kann. Oder ja, es war früher so, dass ich ein Opfer der Umstände war. Und gerade deswegen kann ich heute so gut unterscheiden. Heutzutage wissen wir bereits, wenn ich geliebt werden will, dann muss ich selbst zuerst Liebe geben. Es gilt als erwiesen, dass allein durch die Veränderung der Gedanken bereits ein anderer chemischer Prozess im Gehirn äußerst effektiv eingeleitet wird. Wenn wir dann dazu noch die bewusste Atmung sowie die Meditation praktizieren, haben wir bereits die Segel auf Erfolg gesetzt. Indem wir ruhig dasitzen, unsere Atmung beobachten, wird der präfrontale Kortex, die Stirnhirnrinde, aktiviert. Und dort ist auch der Sitz des höheren Denkens und die Freisetzung von Neurotransmittern wird stimuliert. Die Glückshormone Dopamin, Oxytocin, Serotonin und Opiate gelangen in den Blutkreislauf. Alle diese Hormone haben im weiteren Sinne mit unserer Glückseligkeit zu tun. Opiatausschüttung ist das selbst hergestellte Schmerzmittel. Oxytocin ist das Hormon der Freude. Es führt bei einer sexuellen Erregung zur erhöhten Ausschüttung. Serotonin steht im Zusammenhang mit einem besseren Selbstwertgefühl. Dopamin erkennt man als Antidepressivum an. Und bis jetzt gibt es noch keine einzige chemische Substanz, die alle Hormone in dieser Höhe freisetzen und steuern können. Jeder kann für sich die richtige Atmung und die richtige Einstellung der Meditation als äußerst effektiv und wirkungsvoll erkennen. Und sie auch erfahren. Die Botenstoffe werden in unserem Gehirn, die Nervenbahnen, in vorteilhafter Weise neu vernetzen und verändern. Die Folge dessen ist, dass sich dadurch unsere Lebensqualität zum Positiven verändert.
Wenn Sie konsequent praktizieren, werden Sie es selbst nach einigen Wochen erleben. Meine Empfehlung dazu lautet, mindestens 6 Wochen täglich diese Kombination von bewusster Atmung und Meditation zu praktizieren. Wie das funktioniert, werden wir in Kürze in einem neuen, anderen Video vorstellen. Ich lade dich dazu ganz herzlich ein. Und wenn dir dieser Beitrag gefallen hat oder dein Interesse erweckt hat, dann abonniere uns, gib uns ein Zeichen auf unserer Seite, hier oben.